5 Hostas, die in Deutschland perfekt gedeihen, pflegeleicht und wunderschön. Servus und Hallo, hier ist deine Garten Lea. Heute zeige ich dir 5 Hostas, die in Deutschland perfekt wachsen. Sie sind pflegeleicht, robust und bringen Leben in jede schattige Gartenecke. Kapitel 1: Warum Hostas? Hostas oder Funkien gehören zu den beliebtesten Schattenstauden überhaupt. Sie lieben halbschattige bis schattige Plätze und kommen wunderbar mit unserem mitteleuropäischen Klima zurecht. Im Frühjahr treiben sie kräftig aus, im Sommer beeindrucken sie mit prachtvollem Laub und im Herbst ziehen sie sich zurück, um im nächsten Jahr noch schöner zu starten. Kapitel 2: Sorte 1. Hosta Halcyon. Mein erster Favorit, Halcyon. Ein blaugrauer Klassiker mit dickem, fast wachsartigem Laub. Kaum Schneckenfraß, super langlebig und perfekt für kühle Schattenplätze. Diese Sorte bringt Ruhe und Eleganz ins Beet, besonders schön in Kombination mit Farn oder Funkien in helleren Tönen. Kapitel 3, Sorte 2, Hosta June. Nummer 2, June, die Farbexplosion im Schatten. Grüne Blattränder, goldgelbes Zentrum, wie Sonnenlicht im Halbschatten. Sie ist kompakt, ideal für Beetkanten oder Wegeinfassungen. Und im Spätsommer trägt sie zarte, hellviolette Blüten. Kapitel 4, Sorte 3, Hosta Sum and Substance. Wenn du es imposant magst, Sum and Substance ist eine Pflanze. Riesige, chartreusefarbene Blätter, fast wie Elefantenohren. Sie verträgt sogar ein bisschen Sonne und bringt Struktur in große Beete. In der Kamera wirkt sie atemberaubend, besonders im goldenen Abendlicht. Kapitel 5, Sorte 4, Hosta Patriot. Der Kontraststar Patriot. Dunkelgrüne Blätter mit breitem weißem Rand, das wirkt sauber, klar und elegant. Ideal in Kombination mit weißen Hortensien oder silbrigen Pflanzen. Und sie bleibt kompakt, also auch perfekt für Töpfe und Kübel. Kapitel 6, Sorte 5, Hosta Royal Standard. Und zum Schluss die duftende Schönheit, Royal Standard. Sie gehört zu den ältesten Sorten überhaupt und blüht im Spätsommer mit weißen, duftenden Rispen. Wenn du also einen Sitzplatz im Garten hast, pflanz sie in die Nähe. Sie belohnt dich mit Duft und einer tollen Blühphase, wenn viele andere Stauden schon verblüht sind. Kapitel 7, Pflege und Fazit. Hostas sind unglaublich dankbar. Im Frühjahr freuen sie sich über eine Schicht Kompost, im Sommer über gleichmäßige Feuchtigkeit. Und wenn sie im Herbst welken, einfach abschneiden. Fertig. Sie kommen Jahr für Jahr wieder, ganz ohne Stress. Also, wenn du deinen Schattenbereich lebendig gestalten willst, pflanz Hostas. Welche Sorte wächst bei dir? Schreib's mir in die Kommentare. Gefällt euch die Pflanze? Dann lasst ein Like da. Abonniert den Kanal, damit ihr weitere interessante Tipps bekommt. Bis zum nächsten Mal. Bleib naturverbunden. Bleib kreativ. Deine Garten Lea.